Hallo, liebe Photoshop-Freunde. Heute möchte ich euch einen super coolen, einfachen Tipp zeigen, und zwar, wie ihr Herbstfarben verstärken könnt in der Leuchtkraft und in der Brillanz. Ich habe hier mal ein Rohfoto aufgemacht. Die Herbstfarben leuchten schon ganz schön, aber da können wir noch ein bisschen was dran pimpen. Ich gehe also in meine Ebene-Palette, rechte Maustaste, dupliziere mir meine Ebene. Das mache ich immer, nicht nur um mein Original quasi zu erhalten, sondern um euch auch gleich vorher nachher nochmal zu zeigen. Und auch wenn ich etwas ausmaskieren muss hinterher. Aber dazu komme ich gleich noch. So, ich wechsle hier oben in Filter und gehe in den Kamera-RAW-Filter. Diese Oberfläche kommt den Lightroom-Nutzern sicher bekannt vor. Das, was wir hier jetzt in Photoshop machen, ist also auch einfach nachvollziehbar in Lightroom. Wir wechseln hier in die Palette der Einstellungen und gehen in die Kalibrierung. Und dort gehen wir nach unten, und zwar Primärwerte Blau. Mit denen spielen wir jetzt, und zwar hier unten mit der Sättigung. Seht mal, die Farben verstärken sich sehr, sie kriegen wirklich nochmal eine Brillanz und fangen an zu leuchten. Ich lasse das jetzt mal so. Und zeige euch nochmal vorher, nachher, vorher, nachher. Das Einzige, wo ihr wirklich ein bisschen drauf achten müsst, weil ihr eben mit Blauwerten arbeitet, wenn ihr ein schwarzes Motiv habt, schwarzes Pferd, schwarze Katze, schwarzer Hund, dann ist es sehr wahrscheinlich, dass das Fell in der Farbe etwas blau annimmt. Das müsstet ihr dann wieder ausmaskieren. Wir gucken mal hier, ob sich der braune, ja, er ist auch ein bisschen heller geworden. Das ist aber in Ordnung. Das passt einfach zum Hintergrund, das leuchtet. Aber angenommen, der hätte jetzt ein bisschen blau im Fell bekommen, würde ich das ganz einfach ausmaskieren. Ich mache mir eine Maske, weiße Maske, schwarze Vordergrundfarbe, habe hier den Pinsel und würde dann rübergehen und das blaue Fell wieder ausmaskieren und in seinen Originalzustand versetzen. Ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Ausprobieren. Bis zum nächsten Mal.